Meine Mutter hatte den schönsten Busen vom ganzen Strand von Torremolinos. Im Film Alles inklusive geht's um die 70er, mit all ihrer Freiheit, Unbeschwertheit und Nacktheit. Natalia Avellone spielt darin die junge Hannelore Elsner und zeigt sich oben ohne. Eine Erfahrung, die auch für die 33-Jährige nicht alltäglich ist, wegen der tollen Stimmung am Set aber kein Problem war. Im besten Fall ist das Team natürlich super und unterstützt einen. Ja? Also das sind ja keine Menschen, die gucken und glotzen, sondern das sind Menschen, die arbeiten. Wir arbeiten, jeder hat ja seinen Job am Set. Und in unserem Fall am Strand waren ja so viele Leute, die ganz nackt waren. Ich war ja nicht ganz nackt, sondern eben oben ohne. Oh mein Gott, also das ist heutzutage wirklich kein Skandal mehr. Insofern, ich habe mich total wohl gefühlt, auch mit Doris eben und Hajo, der Kameramann. Also die haben mir sehr, sehr... vertrauensvolles Gefühl gegeben. Um sich so selbstverständlich zu zeigen, bedarf es einem gesunden Verhältnis zum Körper, oder? Wie gesagt, es ist die Rolle. Also privat, wenn ich mich privat im Spiegel anschaue, habe ich bestimmt irgendwas mal auszusetzen an mir oder hier mehr, hier weniger oder so. Aber in der Rolle, das ist die Rolle, da denkt man wirklich an andere Sachen. Was will ich in der Szene, was spiele ich hier überhaupt? Also da kommen ganz andere Gedanken einfach dann auf. Aber ich bin ganz glücklich mit mir. Das kann sie auch sein. Dennoch ist eine oben ohne Szene nicht für jeden Schauspieler akzeptabel. Schließlich möchte sich nicht jeder so freizügig vor der Kamera zeigen. Unverständlich für Hannelore Elsner. Was ist denn da freizügig an dem Film? Ich finde da überhaupt nichts Freizügiges. So völlig normal, oder? Ja. Wenn Sie das sagen. Ja, finde ich. Also ich meine, ich weiß gar nicht, was da freizügig sein sollte. Dass die schöne Natalia da eben mit ihrem wunderschönen Körper nackt am Strand herumläuft, ist doch einfach nur schön, oder? Dem können wir uns nur anschließen, denn solche Bilder sehen wir immer wieder gerne.